Jetzt irgendwie dort über. Und da sehe ich so schon Sandstein. Und das ist immer ein gutes Zeichen. Das heisst einfach, man ist bald da oben. So. Sehr schön. Da sind wir ja schon. Wir sind mitten im Meer, so wie es aussieht. Eis, Eis. Und kaputt. Uwe, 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 Uwe. Oh. Oh. Und, so weit bin ich nicht mal wieder weg. Das ist gerade mein Zeug da. Herrlich. Ich bin so lange unten und komme immer wieder ungefähr am gleichen Ort raus. Das ist einfach nur schön. Das Unwetter, du. Zuerst mal ein bisschen aufwärmen. Nein, ich habe kein Fleisch mehr. Aber Pilz. Aber nur zwei von denen. Das heisst, ich mache jetzt zuerst mein Pilzhaus. Aber für das brauche ich mehr Holz. Aber es ist dunkel. Aber ich bin doch kein Pussy. Aber ich will ja nicht sterben. Aber es ist eigentlich egal. Da habe ich wieder Knochenpowder. Das ist doch wunderbar. Aber ich habe doch eine Eisenaxt. Ja, aber sie. Da bin ich alles am Abholzen gsi. Wie ihr seht, sind alles junge Bäume. Die lasse ich ein bisschen wachsen. Vor allem sind sie wieder Tannen. Ich will eigentlich die Rundbäume eher verbreiten. Komm, ich nehm's. Jetzt wegen Holz noch ein bisschen hier blöd rumlaufen. Ich mache auch nicht zu lang. Darum nehme ich es auch auf, sonst würde ich es gar nicht aufnehmen. Ich will einfach rasch ein kleines, dunkles Räumchen in meinem Baumhausquartier machen, dass ich dort kann Pilze züchten und immer etwas zu fressen in der Nähe habe. Dann gerade noch einen vollen Ofen vorne herstellen, also voll gefüllt mit Kohle. Creeper. Und eine Kiste mit so ein bisschen Schüsseln und so, dann kann ich immer dort meine Pilzsuppe machen. Ich finde den Übergang noch lässig. Regen und Schnee. Jetzt muss ich rasch die verschiedenen Setzlinge anschauen. Nein, ich will eben nicht die. Ich will eben genau. Was bist jetzt du für ein Baum gewesen, den ich da genommen habe? Gib mal einen Setzling. Ist das auch da nicht gewesen? Ich habe das Gefühl nicht. Ah doch. Kackefacke. So. Leute, ich glaube, das langt für mein Pilzkämmerli. Ja, auf jeden Fall. 40 mal... Wie viel ist es? Mal 2? Hey, ja. Da könnte eigentlich auch Gras drauf haben. Ja. Da. Das will ich. Im Fall. Ich will da Gras drauf. So, da auch. Und da auch. Sieht schöner aus, so eine Spinne. Nein, nochmal ein. Boah, eiskalt, wenn es schneit, baden. So. Trautes Heim, Glück allein. So. C'est bon, c'est bon. Ah, da haben noch gleich noch 64, das brauche ich gerade nicht. Ja, komm, dort tun wir auch noch rein. Grusiger Setzling, grusiger Setzling. Schon wieder 2 Gunpowder. Gut, Erde habe ich, brauche ich. Holz habe ich. Coole Setzling habe ich nicht. Leaves brauche ich nicht. Knochenpulver habe ich. Ich brauche doch Knochenpulver. Ah. Habe ich in meinem Half-Life eh gedrückt, um die Tür aufzumachen. So. Habe ich da nicht noch schöne Setzlinge? Stirb! Sonnenbrand! Das wünsche ich dir. Gut, ich habe halt keine coole Setzlinge, ich habe halt nur scheiß Setzlinge, aber... Was soll's? Was soll's? Muss ich gerade mal schauen, wo wäre am gescheitsten? Ja, da. Das ist eigentlich schon. Das ist auch wieder riskant, was ich da vorhabe, aber egal. Ja, genau. Ist ja mutig hinten reingekumpelt, würde ich mal sagen. Wieso geht's jetzt wieder nicht? Ist doch überall 3 frei. Geht nicht. Also wenn jemand weiss, warum jetzt das wieder nicht sollte gehen, bitte schreiben, weil es ist doch 3 Feldli weg. Drecksding. Setz es halt gerade auf den Baum drauf, der andere. Auch nicht. Spinne ich denn? Ich check's echt nicht. Nope. Ja, von mir aus. Ich check's wirklich nicht, warum jetzt der nicht will wachsen. Hä? Hat's mehr. Ich gehe wieder ein bisschen Knochenpulver. Dann ist es so sinnlos verbröteln da. Gut, dann probiere ich es jetzt da oben noch einmal. Da geht's. Ja, okay. Warum auch immer, dass es da wieder geht, ich verstehe es gerade wirklich nicht. Da auch. Egal, meine Freunde, ich check es nicht, das muss auch nicht. Muss auch nicht heissen, dass es nicht geht, ich check's einfach nicht und das ist egal. Ich mache mir jetzt da meinen Pilzraum. Ist da, Brücke. Nur eine kurze. Dann tue ich den wieder um. Wie gross? Ja, keine Ahnung. Hier Spinne. Nein! Dort unten, wer will dort unten Holz? Computer, überleg ein bisschen.